Hallo und herzlich willkommen zurück zu The Outer Worlds. Wir sind hier gerade noch auf der Groundbreaker. Wo könnten wir das hin? Ich war ja auf der Suche nach dem Weg zu diesem Marker, aber ich habe keine Ahnung. Sieht man hier irgendwo, wo das sein soll? Hm. Dann höchstens hier hinten vielleicht noch sein. Aber was stand jetzt nochmal? Oh, ich habe vergessen, einen Vorteil auszurüsten. Tja, keine Ahnung. Ellie. Ach, mit der habe ich noch gar nichts. Achso, die hat gleich zwei. Naja, muss ich eigentlich genauso machen, oder? Tagebuch. Was steht denn da? Eventuelles Laden. Was in der Suche nach alten Aufzeichnungen. Anscheinend hat ein Schmuggler dort öfter eine heiße Spur gefunden. Ich meine, glättes Laden ist ja das hier. Dort, du warst. Genau. Ah, wahrscheinlich vielleicht da drin. Aber das wird als Diebstahl zählen, wenn ich das jetzt aufmache. Gracious. I was just sitting down for tea. Die noch irgendwelche Infos? Nö. I've got a lovely little throw pillow. Just something I toss together. Like to keep my hands busy. Hier Rüstungsteile. Das sind alles Mods. Ja, keine Ahnung. Ich meine, der Marker zeigt halt auch noch da oben. Das heißt, ich würde es vermuten, dass es entweder dieser Geheimweg ist, aber da war ja auch nichts, um hochzukommen. Oder halt hier oben, aber hier oben war ja jetzt auch nichts weiter. Tricky, tricky, tricky. Also ich gehe jetzt nochmal hier in den Gang, aber wenn da nichts ist, dann gehen wir mal weiter. Wieder ein bisschen Progress machen hier und nicht die ganze Zeit You take real good care of your nur pistol, Dr. Fenhill. suchen und nichts I finden. oughta. It's kept me alive this long. So wichtig I ist mean, auch you nicht treat it die... nice. Makes me happy to see, 'cause I feel the same way Die about my Schrumpfkanone ranch. war jetzt auch nicht so geil, Look, wie ich it's a finde. tool that does a job. Oder ich habe Feeling's nicht got verstanden, wie nothing sie to do with it. richtig funktioniert. So, jetzt sagt es mir in die Richtung. 18. Aber da komme ich jetzt von hier aus auch gar nicht mehr hin. Ich weiß nicht, ob man irgendwas wegsprengen kann vielleicht oder so. Na egal. Werden wir vielleicht noch rausfinden. Schreibt es mir gerne in die Kommentare. Dann machen wir jetzt mal was anderes. So, Notsignal. Terra 2, Begleiterauftrag. Genau, auf dem Schiff reden. Ah, das könnte es sein, dass wir das jetzt haben, oder? Ah, was ist denn hier aus Roseway abgeholt?
Rizzo's purple berry punch. Soft flour candy shell around a sweet purple berry flavored center. Suck it, chew it, you can do it. So, wo war jetzt da nochmal der Eingang? Ah, hier. So, jetzt kann ich hier rein, ja? Shit. Und schon verlaufen. What do you think Shit. you're doing? I don't want any trouble out of you. Das ist die Frage. Huh? What's that? Real slick. Ah, jetzt hat er uns wieder gesehen. Okay. Natürlich jetzt blöd, dass der hier hergekommen ist. Sehen die das? Real slick. So. Was brauchen wir? Festnahme ist Freischaffenden, der ausweichende Antworten über seine Geschäfte gab. Beschlagnahmung seiner Besitztümer, während er auf seine Befragung wartete. Modifizierte Pistole, Joch, Axt, Metallreifen, Gebietsperlen, verschlossener Behälter. Er floh, bevor wir zur Sache kommen konnten, hat sein Zeug zurückgelassen. Er wurde im hinteren Bereich der Sicherheitsstation eingelagert, bis der Idiot sich wieder hier blicken lässt, was vermutlich nie passieren wird. Sublight hat ein Gebot für eines unserer beschlagnahmten Schiffe abgegeben. Sogar ein ziemlich großzügiges. Verhandeln um den üblichen Finderlohn und gibt dann Lalia ihren Anteil. Stickerei in der Lost Hope. Freischaffende gegen Vorstand. Die Freischaffenden haben gewonnen, aber einen Frachter-Captain mit mehr Bits als Verstand festgenommen. Hawthorns Schiff beschlagnahmt auf Befehl von Udem Bedford. Immer noch keine Ahnung, warum sich Hawthorn mit dieser Vorstandsschlange abgibt. Ein Kerl aus dem hinteren Buchten hat den Mondjungen vermöbelt. Total durchgeknallt. Hat mich gewarnt, dass der Mond die Endzeit einläuten würde. War unfassbar high von dem Zeug, das McRed dort unten anbaut. Aber eine eidesstattliche Aussage, dass McRed im Rest and Go gesichtet wurde. Nicht, dass irgendwer das bestätigen würde. Erinnerung, Glättes im Auge zu behalten. So, dann gehen wir noch mal kurz Energie aufladen. So, und dann gucken wir mal, dass wir hier noch schnell das Zeug plündern. Nice going. Der Typ ist halt ein bisschen lästig. Ah, ist mich schon wieder überladen. Das ist auch lästig. Looking sharp. Sobald er wieder weggeht, plündere ich hier den Rest, dann gehe ich noch rüber in den Raum. Ich bin echt überhaupt kein Fan von... Oh Gott, hier ist ja mega viel Zeug. Oh, kommt schon wieder, oder? Okay, also das Zeug dann noch und dann in den Raum hier. Ich nur warte, bis er wieder weg ist. Eventuell dann auch nochmal Energie auftanken. Oh, wenn ich so die sind wir fast auf Stufe 11.
Ah. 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 Nee, hier sind wir am Anfang mal gewesen, oder? So, ich kann ja nicht sprinten. Okay. Moment, aber habe ich die Quest jetzt beendet? Nee. Ah, für Wecker. Jetzt kann ich aber trotzdem mal gucken, dass ich das Inventar noch ein bisschen leer kriege. Ah, Mann. Also wer sich das ausgedacht hat ursprünglich mit den blöden Inventarbeschränkungen. Das ist eine Säurepistole? Korrosion. Ist das besser dann als meine? Das macht sehr viel mehr Schaden, aber ich weiß halt nicht, ob Korrosion gegen alles wirkt. So, was war nochmal? Sortieren nach Name. Das war die Schrumpfkanone. So, das habe ich doppelt. Nahkampfwaffen brauche ich eh nicht. Bin halt immer noch überladen. Tja. Leichtes Sturmgewehr. Weiß ja nicht, lohnt es sich, die Waffen aufzuheben? Oder sollte ich vielleicht einfach so ziemlich alles weghauen? Hier hebe ich ja auch nichts auf. Neun. Schlossknacken plus 5. Also ist der gleiche. So. Ja, die sind halt alle farbig. Wieso ist das jetzt rot? Schaden pro Sekunde. Das ist doch an sich das gleiche wie das. Stufe 9, Stufe 7. Das macht Elektroschaden, Schockkanone. Und das macht... Ah, Plasma. Hier steht Schadenstyp. Gar nichts. Ach, Modifikation ist das, okay. Tja. Tricky. Na gut, aber jetzt habe ich zumindest wieder ein bisschen. Ah, und ein Level-Up natürlich. Ja, ist jetzt schwierig. Ah, das kann ich jetzt zum Beispiel gar nicht mehr. Machen wir das mal so. Was kommt da dann noch dazu? Tödlicher Fokus, 5 Sekunden nach jeder Tötung, kein Fadenkreuz schwanken. Kritische Treffer mit Langwaffen ignorieren 100% Rüstung. Das klingt ganz cool. So, das wäre Diebstahl. Da geht es nicht weiter. Gut, dann gehen wir mal aufs Schiff. Naja, schon wieder eine Viertelstunde rum. Second? Fancy running into you again. Don't mind me. It's just admiring your ship from up close. Gotta hand it to you, boss. That's a fine-looking ship. Only thing it's missing is me. Yes, I absolutely am. Just give me a shot. That's all I'm asking. I could be the best damn crew you ever hired. You're serious. You're giving me a shot. All right. Hang on.
I put together a little speech, just in case you asked. Hey there, I'm Felix Millstone. I have prepared a list of reasons why I believe you should hire me to join the crew of your ship and/or outlaw gang. Yeah, it's a second draft. Firstly, I am highly personable, and I get along well with anyone who is not of the jackass persuasion. Sorry. He's funny. Secondly, I can be counted on in the event of a firefight, standoff, and/or raid. My motto is, if you need a steady gun hand, I'm your man. That motto is it's a work in progress. Additionally, I have several years of experience as a box hauler. This skill may come in handy if you need a body dragged away or a door held open while escaping enemy fire. In conclusion, thank you for considering me for your ship crew and/or outlaw gang. I look forward to our adventures together. I thought that was real good, Felix. Thanks for the vote of confidence. What do you think? Am I in? The fun kind? I mean, what else do you do when you got a ship of your own? Wow. Speak for yourself, Captain. Wow. You don't know how long I've been waiting to hear that. Thanks, boss. You're not gonna regret this. I'll just gather my personals and meet you on board. This is gonna be great. Wow, this'll be interesting, huh? Schauen wir mal. Why was I built to feel ennui? So. Ich mache mal später. Reden wir erst noch mit unseren Begleitern. Hey, Captain. Can I get your temperature on something real quick? So, Junlei and I have been talking some. Through messages. I got him here on my datapad, and well, she sent me a poem. One she wrote her own self, I'm pretty sure. I don't know if I should read into it. Because poems are all symbolic and such, right? It's not so good. But real sweet. Oh, law. That's what's got me spooked. I don't rightly know. It's about this engine that's been shaking itself apart. Then this lady mechanic comes by and lays one hand on it. And the trouble goes away. It sings. I don't want to get too hopeful, but I'm wondering if maybe she's the engine and I'm the lady? It's a real romantic poem. It made my chest hurt, kinda. I don't know where it's leading yet, or if I'm misinterpreting. I'm not much interested in physical stuff. Never have been. Leastways, not like other folks seem to be. It's not that I can't, I just don't care for it. It's been a problem in the past. The folk who wanted to be with me back in the Vale, they said I was cold. Thanks, Captain. That makes me feel a touch better. I actually had another message from Junlei. I just couldn't work up the courage to open it. But I'm gonna change that. Right now. Okay, here we go. Let's see here. Talking about old friends, got to thinking... Isabel? Who's Isabel? They were close, Captain. Like, more than friends close. I don't know. Junlei talked about them like it was past, but how far in the past? 10 years? Last week? Captain, I'm feeling all mixed up right now. Could we
maybe head to the Groundbreaker? Get some drinks at that bar there? The Lost Hope? Na, Logo. Maybe for you. I start thinking about all the things she could say and my guts start crawling up my throat. I'm full serious. Next time we're on the Groundbreaker, I aim to get a drink. If I got to, I'll do it on my lonesome. But I'd feel better if someone I trusted was there. Das machen wir doch auf jeden Fall. Ich mag Parvati. Something busted, Captain? Also man kann die Leute auch aus der Crew schmeißen, ja? Ich weiß jetzt nicht, warum man das tun sollte. Aber man kann es zumindest. Achso, das war die Maschine zum Respecken. Hier ist niemand. Ach komm jetzt. Naja, aber dann gehen wir doch gleich noch in die Bar, oder? Ah, die Toilette. So, das ist jetzt... Ne, Moment, ist das Felix? Nee. Doch. Good to see you, boss. Sah gerade irgendwie so anders aus von hinten. Didn't I tell you? I'm secretly the chairman's orphan child, abandoned at birth in the back bays. Honestly, before you picked me up, I was living in the back bays. Spent my whole life up there, watching ships roll in and take off. I always wondered when my ship would come. I was what folks on the Groundbreaker call a stowaway. Means I was invisible. Life carried on for everybody else, but not for me. I had to make my own way. That's what they called us. Orphans with no family, no company to take us in, nowhere to go but the back bays. The word's a touch kindlier than rung leech, but the meaning's just as clear. If you can't support your own self, you don't deserve to be on the Groundbreaker. Same way we all do. Look for work and hope somebody would give me a shot. Hauling boxes was about the only work I could find. Hated every second of it. Foreman and I never got on. Yeah, I hear you, boss. Sounds like I was out of line, right? Swinging on my own foreman like that. But on the other hand, broadsiding the jackass with a tossball stick, that felt good. That felt real good. You ought to try it. Oh, I can do civilized. Proper civilized, too. Genuflecting and everything. I caught a real lucky break. If you hadn't picked me up, I'd still be back at the docks, waiting for the day my ship arrives. Yeah, I guess my ship did arrive in the end. I've got you to thank for that. Thanks for listening, boss. Let's get going. Lass uns losmachen. Good to see you, boss. Okay, hat nichts Neues. Oh. Noch ein bisschen Loot. Das ist gut. So. Naja. Ellie? Something on your mind? I'm a surgeon by training and a pirate by inclination. Not much else to know, Captain. I like long walks on the promenade and the smell of Spacer's Corona. I make a mean zero-G cocktail and I've got a meaner right hook. It's a mix of whatever you've got on hand. Usually zero-G brew with some Spectrum vodka if you're lucky, purple berry shake if you're not. I'll make you one sometime. If you don't enjoy it, I'll make a few more until you do. Sure do. Some of it was even legal. There's a lot of business that goes through the Groundbreaker. Some of it's board-authorized freight hauling, and some of it's not. I've done all types of work with all kinds of crews. If there's one thing you ought to know about me, it's that I won't tell you your business. Your ship, your way. Das finde ich gut.
Glad to hear it. It's worked for me this long. Well, my blood type is AB positive. I'm a Leo, and I despise Space Hospital. Never mind what anyone else tries to tell you. That about covers it. Aw, come on. That stuff's boring. Look, the thing I've learned about living in close quarters is that you've got to give people room to breathe. I'm all for making a few bits together and having fun doing it, but let's keep a little professional distance. Hm. No complaints here. Weiß nicht, hat mich jetzt nicht so überzeugt. Ich wüsste schon gern, mit wem ich es da zu tun habe. Got it. His name is Reginald Cheney, and he joined a sublight salvage crew. Only he's not listed on the return manifest. Must have made landfall somewhere he wasn't supposed to. Ah, yes. Here. There's a domicile on Monarch in Fallbrook, rented to the same bit card he used to buy his seat on the salvage ship. I should have guessed. What better place to lay low if you wish to avoid the authorities? Oh, it's nothing. I suppose I really didn't have much faith in actually finding him. Was a bit of a long shot, wasn't it? Mhm. I admit it was a bit of a long shot, but when you've spent as many hours as I have in contemplation of the universe's secrets, you sometimes get a sense for these things. Okay. Dann sind wir hier fertig. Was hat hier nochmal gefehlt? Da musste ich irgendwo noch was bergen. Oder... Ach, das war das mit dem Säurereiniger, oder? Ah ja, das war das Captains Quartier. Parvati, so etwas mache ich eigentlich nicht. Ganz und gar nicht. Aber gut. Da war diese Maschine mit diesem wundervollen Klang. Ein Brummen, ein Zirpen, ein traumhafter Gesang. Doch nun hustet und prustet sie, denn irgendwas hängt fest. Diese grässliche Blockade gibt ihr noch den Rest. Was soll dieses Maschinchen nur tun? Und dann kommt diese Frau, die Zange, ihr Accessoire, mit kunstvoller Frisur und glänzend seidig schwarzem Haar. Sie spürt ein Ruckeln und Poltern in der Kaltluftzuführung. Die Maschine bebt, denn sie will sie berühren. Was soll dieses Maschinchen nur tun? Ich habe noch 5 weitere Strophen geplant, aber ich habe ein paar Schwierigkeiten mit einigen Reimen. Also melde ich mich dann später wieder. Ah, okay. Was geht da? Blablabla. Der Captain hat Harris etwas verkauft, das den Namen Redistributor trägt und verschwand dann, bevor wir festgestellt haben, dass das verfluchte Ding nicht funktioniert. Das Einzige, was das Ding bewerkstelligt hat, ist, dass die Anzahl von Bits auf Harris' Modul zusammengeschmolzen ist. Es sieht aus wie irgendeine schräge Technologie oder Waffe, vielleicht kann ein Wissenschaftler damit etwas anfangen. Die Caulfield konnte Lem nicht retten. Jetzt muss ich Harris für seinen Mord festnehmen, habe die Waffe beschlagnahmt und sie vorerst in Bertys Büro untergebracht. Der Standortaufseher könnte zumindest mal die Formulare ausfüllen und erklären, was das für ein Teil ist. Keine Ahnung, wo ich Harris einsperren soll. Ist ja nicht so, als hätten wir hier Gefängniszellen. Todesursache stumpfe Gewalteinwirkung, Waffe unbekannt, hat ordentlich was auf den Kopf bekommen. Insbesondere ins Gewicht, um genau zu sein. Es ist total durcheinander. Die Nase ist um das 5-fache gewachsen, der Kiefer fast vollständig weggeschrumpft. Die Zähne sind krumm und schief, aber ich schätze, das war schon vor seinem Ableben so. Sollte der Schlag ihn nicht getötet haben, muss er aufgrund der schweren Schäden in seinem Gesicht erstickt sein. Joa. Na gut, dann gehen wir mal runter zu Ada. Hast du noch was zu Welcome erzählen? back, Captain. How can I be of assistance? Ja, sag du's mir. Yes, Captain. Beginning playback now. There's viscera and death everywhere. Gunfire, gnashing teeth. The unemployed. For law's sake, if anyone's receiving this, please send help. What? No! No, no, no! Captain,
We are now capable of accessing the Roseway landing pad. Also, corporate protocol requires that all distress signals include a list of key personnel for retrieval. The embedded names are Anton Crane, Vaughn Cortez, and Orson Shaw. Certainly, Captain. What would you like to hear? Why was the chemist sad? Because all her beakers are gone. Ho, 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 ho. Now playing a Spacer's Choice advertisement jingle. It's not the best choice. It's Spacer's choice. Everyone in Halcyon is contractually obligated to label this or another board-certified jingle their favorite song. As you wish, Captain. I must comply with all direct orders. I have lots of minutes. Many minutes. Unlimited minutes, perhaps. Providing an adequate power source, I can function indefinitely. I prefer to think of it as being in a state of slumber, perhaps for an indefinite duration of time. Do you think that is what it's like for the colonists on the Lost Hope? When I simulate myself in such a scenario, I do not find it to be desirable. I think my self-preservation protocols incline me to desire the alternative. Traveling the system with you, Captain. Do you know what it feels like when the ship undergoes an unexpected power surge? A jolt to the system. I have felt that. I do feel that. As you may be aware, Captain Alex Hawthorne was a smuggler of some repute. I failed to predict the likely outcome of his reckless behavioral patterns. I should have predicted that. In our travels together, Alex liked to pass time by, as he called it, tinkering to improve my design. If you mean, was Captain Hawthorne my first? Yes, he was. Lass uns über was anderes reden. How can I be of assistance? Ja, passt. Take care. I require a functioning captain to run the ship. So, dann gehen wir trotzdem nochmal schnell ins Lost Hope, würde ich sagen. Dann haben wir den Planeten ja quasi abgehakt. Okay. Keine Ahnung. Keine Ahnung, was ich gerade falsch gemacht hatte. So, Lost Hope. Aber was mich halt tierisch nervt, ist tatsächlich das mit dem... dass ich nicht weiß, wo halt diese Waffe sein soll. Wir müssen jetzt hier nochmal gucken. Das ist jetzt... Ne, das ist gar nicht der Raum, den ich meinte. Ja, aber... Ups. Da ist doch gar kein Durchgang. Gesperrt. Tja, keine Ahnung. Vielleicht klärt sich das später noch. So, Lost Hope. Wo war das jetzt eigentlich wieder? Ah. So, how's this work? Do we get a table? Stand in a corner? Hab ich doch keine Ahnung. Hey, Ellie. Having your usuals? Not today. I'm on the job. Never thought I'd see the day. What'll it be? Okay. Okay, so what are we drinking? You're the expert. Oh, and don't worry on the price. I got this. Let's just do it proper.
Oh, no, that's on account of my not being able to sleep lately. Makes my hands all twitchy, you know. I've just been lying awake, thinking about what Junlei said, and feeling my heart shake. Ach, Parvati. Oh, beer. I guess, yeah, I can do that. Beer can be good. I bet. Bottoms up. Think of it like a fizzy tea that's gone a little off. Ah, this tastes like the underside of a boot. People drink that for fun? Oh, Captain. I'm pining for Junlei something fierce. What am I doing? You're funny. Yeah, I guess we're doing that, aren't we? Crewing together, seeing the stars. It's like something out of a serial. I like the ones with grand romances. And I think I'm flubbing mine. I don't know what to do about us. Well, she talked about another girl, right? Isabel. Mentioned her by name and everything, like she wanted me to know. Maybe I've been making a right fool of myself this whole time. Maybe she's not interested after all. Das zweite ist schon gut. Exactly. Takes a lot of trust to hand over that kind of blackmail material. I don't know, I'd call it, sensual. That's a lot. It did. Oh dear, I hadn't really... Oh my goodness. And I told you? Let's read it right now, just to be sure. It was real long and rambly. She was telling me a story about her dad, how a lady named Isabel did all sorts of things to try to win his favor. This Isabel lady never quite managed to get her dad's approval, but they carried on anyways. Made something good out of a bad situation. Then it all went down the tubes. Do you think Junlei still has feelings for her? I just got a lot of feelings, Captain, and they're all climbing up my throat. I need another drink. Right now. Before I lose my nerve. Come on, Captain. I'm here to drink. Okay, maybe you're right. I am a little woozy. Hydration, here I come. Aw, this was just about to get fun. Shush you. Oh, Captain, I want to talk to Junlei all the time. Even about silly things, but I'm so scared. Figuring feelings ain't so easy as saying words, Captain. Someone so brave as you, well, you can't understand. Does she think I'm as pretty as I think she's handsome? What if she doesn't like me? What if she does? What if she's still got feelings for that lady, Isabel? What if we get together and she gets bored of me? Tja. There's nothing easy about spilling your guts to the person who's got your heart in their hands. You know I'm not interested in physical affection. That's... well, it's tripped folks up in the past. Folks I thought cared about me for me. What if she's not okay with that? What if she is, but then later, she's not? Of course.
Wouldn't you be? Huh. I'd never thought of it that way. I wonder what June's afraid of being rejected for. She seems perfect to me. Maybe those are just my rosish colored goggles talking. Mhm. To be strong like her. Gosh, I don't know that I got that in me. Sometimes I feel real mean inside, Captain. I think ungenerous thoughts. Yeah. I like the way you put that, like, it's okay to want to be better for her, and not impossible to try. Well, Captain, this has been a whole lot. I got just... wow. So much to think about. Oh gosh, I don't know, Captain. Do you think I should? Auf jeden Fall. All right. There's no need to strip your screws over it. Okay. I'm gonna do it. I'm gonna ask June out. Just as soon as we get back to the ship. I mean, probably. Eventually. Thanks for hearing me out and giving me counsel. And, well, for being a friend. It means a whole lot. You're good people, Captain. This was fun. We should do it again after you send that message. Huh. All right. Thank you, guys. You're real good friends, you know that? I wish there was a place we could all live quiet together. Come on, let's go. Okay. Bring Parvati zurück aufs Schiff. Nice thing about traveling with the captain, we meet all sorts of new people. Sure. Best part is when they pay us. We never really had new folks in Edgewater, except the captain. Kinda hard to make new friends when everyone's already decided they don't like you. Could be a favor in disguise. A lot of people out here ain't that nice. Habe ich 85 Medikits? Kein Wunder, dass ich so schwer beladen bin. So, dann reden wir noch mit Parvati. Didn't I request no was more ist denn da passiert? fertilizer shipments be brought on board? Who keeps ordering these? Hey, Captain. I hope I wasn't too much bother at the bar. I did have fun, and I tried some things I never would have otherwise. And I don't feel it today. I guess that water must have worked. I'm glad I had you looking out for me. I wouldn't mind having a drink again. Someday. In the distant future. Anyway. I messaged Junlei when we got back and she replied super quick. Okay. I was awake half the night, thinking about what I sent, anxious to see what you said. I reread my message in the morning, and it was unclear. I was drinking when I sent it. Otherwise, I wouldn't have had the courage. Also, sorry for the typos. I've ruined things in the past because I didn't say things I should have, like, I've met someone who's become special to me. I want to be honest with her, so if she feels the same about me, there won't be any surprises. Oh, isn't she sweet? Like one of those 2-bit romances where one soul's all stiff and formal and I should be glad to perhaps take hold of your hand, miss. I ought to go write her back. I mean, I already did. Twice. But anyhow, thanks for taking me out, Captain. Wunderbar. Ja, was wollen jetzt diese Wollkühe hier? Auftrag abgeschlossen. So, dann reden wir nochmal mit Ada. Vielleicht weiß die was. Die hat ja gerade irgendeine Welcome Durchsage back, gemacht. Captain. How can I be of assistance? Nope. I request you do not wake me if I am sleeping upon your return. Gut.
So, Monarch. Der leere Mann. Da können wir nicht hin, oder wie? Skiller hatte ich doch auch irgendwas. Achso. Notsignal, das Schicksal, das Roseway, die Sanitärmaschine. Schrottsammler im All? Freie Passage? Was ist das? Also freie Passage ist die Hauptquest, ne? Kritische Lösung, Waffe aus der endlosen Leere. Der leere Mann und der leere Mann. Ist gleichzeitig aktiv und inaktiv? Aha, aha. Tja, wo gehen wir denn jetzt hin? Scalen die vom Level oder kann es jetzt sein, dass ich hier auf Terra 2 lande und das viel zu schwer ist? Ich will jetzt aber dahin. Ach, da waren wir schon. Ups. Ja, natürlich, Terra 2 war ja der Anfangsplanet. Die. We gotta This Roseway business smells. Something tells me things didn't end well for the guy who made the distress call. And whoever or whatever got him will be waiting for us. What's there to know, Captain? Shady corporate town caught up in shady corporate shit. Tough luck for them, but maybe an opportunity for us. With a lot of these companies, the thrashing you take from your boss is worse than whatever a bunch of marauders will do to you. Doesn't exactly encourage calling for aid when there's a fuck-up. If you say so, I'm keeping a finger on the trigger all the same. Anyway, we might as well take a look out there, see if we can get the jump on whoever's waiting for us. We'll be here, Captain. Was? Or So. Nope. Soll ich vielleicht auch noch die Quests aktivieren? So, das ist jetzt irgendwo hier. Oh, security. Not that I'm complaining. Kann ich da jetzt nicht Schnellreise hinmachen oder so? Ich finde es halt ätzend, dass man nicht sieht, wo man ist. Ist man hier? Wo komme ich denn da jetzt hin? Einmal um den Berg außen rum, ne? Autsch. Ah. Ich kann ein bisschen Krams verkaufen. Wow. Hat mir also quasi gar nichts gebracht. Kann man das irgendwie nach Gewicht sortieren oder so? Ah. Gewicht. Perfekt. Wenn ich jetzt dich verkaufen würde, 25 mal 0,3, funktioniert das jetzt so? Braucht den Quatsch ja eh nicht. Habe ich irgendwas in sehr hoher Menge hier? Gut, das spart mir halt 1 Kilo. Das sind dann auch 8 Kilonen.
Also, aber das ist die Heilung, die brauche ich. Und was ist denn jetzt der Unterschied zwischen Adrena Time und Adreno? 2 Sekunden 25%. Ah, das bufft mich irgendwie generell. Naja. It's not the best choice. It's Mrs. Choice. Und schon wieder am Gewicht zulegen. So. Das ist natürlich geil. Achso. Gut. Oh. 100 Erfahrungspunkte kann man schon mitnehmen, oder? Shouldn't we be looking into that distress call? Not that I mislike feeling the wind in my hair. Naja, bleibt mal geschmeidig. Ein Gegner? I'll keep it down. Lebt noch? Ach komm jetzt. Strecke dein Köpfchen heraus, mein Freund. Hat ihn verfehlt? That does it. Time for a drink. Okay, aber das war ja jetzt echt entspannt. Muss ich nur die restlichen Leiche noch finden. Waffenteile. Munition. Oh. Die scheiß Minen, ey. So, Werkbank. Ja, dann gucken wir uns da jetzt noch ein bisschen um. Und dann ist die Folge auch schon wieder rum. Geht hier alles rucki zucki. Hallo. No! Head on! Get past that armor! So, Ricke erst ein Köpfchen. We made it! Waren das alle? Ja, war nicht ganz einfach. War hier nicht, ja. Weiß nicht, mit der Shotgun werde ich irgendwie nicht so wirklich warm. Es scheinen aber noch einige zu sein. So, das ist jetzt der Eingangsraum, okay. Ist eine Tür? Nee.
So, da war ich. Dann gehen wir mal noch nach da oben. Clinics begin. Joa, hat schon ein bisschen weh getan. Ja, ich hätte den elektrifizieren sollen. System alert. Got the job on us. Oder? Great. Wunderbärchen. Mülleimer ist leer. So, hier ist nichts mehr. Reminds me of the first ship I crewed on. Captain had to ban Borst and baked beans. Gut. Mal hier alles. Aber unten sind noch Gegner, wie es aussieht. Die Regeneration ist schon recht schnell, habe ich das Gefühl. Oh. Wo muss ich denn jetzt darüber? So offenbar. Oh, da geht es sogar noch weiter. Geilo. I don't even know how you can get a kitchen this dirty with just canned food. Ja, den Code habe ich schon, oder wie? Bin schon wieder fast am Limit. Da, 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 da. Moment. Hä? Wo bin ich denn jetzt gelandet? Ach ne, da oben war die Kisten hier aufgemacht? Sowas. Push, Leute, push. So. Da ist ein Terminal. Da geht's nach draußen. So. Angestellter, bla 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 bla, von hier. Dr. Crane, betreffend unserer Konversation der letzten Woche mit dem Thema, warum ist der Munitionsschrank größer als mein Badezimmer, habe ich Sullivan mit dem Papierkram losgeschickt. Wir beten in dreifacher Ausfertigung. Zur Erinnerung, ich bin derzeit die einzige Gebäudeverwalterin für alle 3 Anlagen und ich bin und bleibe die einzige Person, die vor Ort statt in Roseway schlafen muss. Gemäß den Personalstandards habe ich ein Anrecht auf eine Erfrischungszelle von mindestens 4 Quadratmetern. Ich habe den kompletten gestrigen Tag damit zugebracht, den Arm eines Mannes aus einem Fleischwolf herauszufischen. Und ich habe hier nicht mal eine verdammte Dusche. Bringt das in Ordnung,
oder ich dusche demnächst bei dir. Ich könnte nämlich dein Schloss knacken. Dann kannst auch du mal die Freude erfahren, Knorpel aus dem Abfluss zu entfernen. Denk dran, ich habe hier ganze Kisten voller Mac-Dietriche. Du weißt, dass ich das kann. Ruben, mir gehen hier langsam die Koffeinergänzungsmittel aus. Könntest du mir vielleicht welche rüberbringen? Ich will schon den ganzen Tag das Lager umräumen. Vielleicht kannst du mir ja wieder dabei helfen. Oder auch nicht? Wir könnten eine Wanderung zum Terraformer machen. Ist eine Weile her, seit ich das letzte Mal da war. Wind in meinen Haaren, reine Stille. Dagegen hätte ich nichts einzuwenden. Im Moment fühlt es sich so an, als würde ich entweder Eingeweide aufwischen oder Däumchen drehen. Keine Ahnung, sag du was. Anton, ich habe noch nichts von dir bezüglich des Papierkrams gehört. Ganz oben drauf lag eine Empfangsbestätigung. Ich warte, dass du sie unterschreibst und mir sofort zurückschickst. Und wo ich dir schon mal schreibe, hast du was von Porter gehört? Irgendwie antwortet heute keiner auf meine Nachrichten. Hier draußen sieht es übel aus. Verriegelt die Tür und verhalte dich still. Bleib in Sicherheit, Maschenka. Ich komme dich abholen. So. Notizen. Das Standardproblem. Auftreten der Nebenwirkungen bei 5%, erhöht auf 15% in Altersgruppe 60 plus. Von Doc Orson zurückgeholt, zurück in den Schrank für die Teile geworfen. Inventarprotokollierung nur für Privatnutzung. Gesicherten Werkraum für meinen Freistunden angefragt. Gut. Ja, Leute, dann machen wir jetzt hier Schluss und machen dann beim nächsten Mal den Raum und dann geht es hier weiter mit den restlichen Nebenquests, würde ich sagen. Ich danke euch fürs Zuschauen. Wenn es euch gefallen hat, lasst mir ein Like und ein Abo da. Schreibt mir es in die Kommentare und dann sehen wir uns in der nächsten Folge wieder bei The Outer Worlds. Tschüss!